Das fertige Projekt wird bei meiner Masterkollektion in Schweden gezeigt, auf der Dutch Design Week und auch unter anderem bei einem Wettbewerb in Spanien. Und die Idee war, das überdrehte Garn irgendwie zu aktivieren im Sinne von einem Shooting. Und da war eigentlich ganz schnell klar, Figure Skating ist die Idee. Belinda habe ich online gefunden und ich war direkt von ihrer Arbeit total überzeugt. Und die Tatsache, dass sie auf dem Eis mit dabei ist, war dann noch das i-Tüpfelchen. Also da war es klar, dass ich sie anschreiben muss. Also es hat mich die Belinda eben gefragt, ob wir das drehen können. Und dann hatte ich so eine Idee, eine Läuferin zu fragen, mit der ich sehr viel zusammenarbeite, ob sie herfliegen kann. Die war auch dabei. Dann habe ich Canon gefragt, ob die mir helfen. Dann habe ich noch einen zweiten Sponsor, Jackson, für die Eislaufschuhe und Blades gefragt, ob die vielleicht auch noch was beisteuern. Und es ist einfach so schön, dass ich das, was ich am meisten liebe, auf dem Eis zu filmen, mit so einem netten Team umsetzen konnte. Die Shots sind einfach Wahnsinn, das ist so besonders und ich freue mich schon auf das Ergebnis. Wir machen den ersten Shot, das ist ein Drohnenshot, wo sie am Eis liegt. Jetzt habe ich aber gerade mit der Designerin gesprochen. Sie darf sich nicht auf das Kleid drauflegen, weil sonst bricht das ganze Glas. Das ist alles einzeln geschweißt. Okay, I'll dismount this entire thing. Machen wir dann Mehr Zeit zum Packen. Was ist passiert? Wir haben ein Glas verloren, ein Stück leider vom Kleid und ich habe es gesehen, wie es gefallen ist. Aber ich weiß nicht, wohin genau jetzt. Und das Eis ist weiß und das Glas ist durchsichtig. Und ich will nicht, dass sich morgen wer verletzt. Would you like a blanket? Sure. Water, coffee, anything? Yeah, food, but after. Oh yeah, might better. Look in the lens. Okay, I'm gonna move back and then imagine playing with the lens and then lean back. And go. Okay, stay. Canon hat mich komplett überrascht, weil wir das komplette Set an Equipment bekommen haben. Wir haben eine C300 bekommen mit Prime-Linsen, 24, 50, 85 mm. Dann habe ich selber noch eine R5C, die ich mit einem 28 bis 70 ausgestattet habe. Dann haben wir auch noch von Canon bekommen ein 24 bis 105, welches auch vor allem die Kollegin von mir, die Laura, für Behind-the-Scenes-Fotos verwendet hat. Und die habe ich auch on-ice für Behind-the-Scenes-Fotos verwendet. Was haben wir noch bekommen? Ja, einen Camcorder. Und der war ganz besonders, weil wir mit dem einfach schnell lustige Situationen aufnehmen konnten. Und generell mit einem Camcorder zu filmen macht einfach immer Spaß. Und wie magst du den Camcorder? Ich liebe den Camcorder. Also ganz leicht dieser Zoom-In. Love it. Ganz einfach zu filmen. Also so wie wir das jetzt gemacht haben, war das, glaube ich, am gescheitesten. Also wir haben die R5C für die meisten On-Ice-Shots verwendet, weil die einfach vom Autofokus und vom Handling auf dem Gimbal am besten funktioniert. Und vor allem mit dem 28 bis 70. Das ist so mein Favorite Setup, auch wenn das 28 bis 70 eigentlich eine Fotolinse ist,
finde ich sie gerade für Sachen im Dunkeln mit einer 2,0 Aperture richtig nice. Dann habe ich auch die Primes und mit der C300 ein bisschen auf dem Eis probiert. Da braucht man aber dann wirklich einen Focus-Puller und braucht mehr Leute on Set, weil wir sind jetzt nur zu 8. Und würde auch gehen und ich liebe auch die C300, ich habe sie auch schon sehr viel verwendet. Dann haben wir noch die R5 verwendet mit dem 24 bis 105 und die Linse ist einfach cool, weil man eben die Aperture ändern kann am Ring, was relativ nice ist. Man muss nur aufpassen, dass man da nicht zu sehr dreht. Dann hat man natürlich eine Range von 24 bis 105, das heißt, man ist so extrem flexibel. Ich überlege mir jetzt echt, ob ich mir die Linse selber zulege, weil sie einfach sehr vielseitig ist und man sehr viel damit machen kann. Also um jetzt nochmal über den Autofokus von der R5C zu sprechen. Ich weiß nicht, ob jetzt bald eine neue rauskommt, aber die R5C ist einfach Bombe auf dem Eis. Ich kann ohne Fokuspuller in einem kleinen Setup mit einem Gimbal und einer Linse die Sachen umsetzen. Und das ist für mich halt einfach etwas, wenn ich Sportsachen filme, muss der Autofokus passen. You're cold. Again. Sogar die Shot. That shot was so nice. Ich muss mich nur konzentrieren, dass ich dann alles auf dem Eis mache. Weil jetzt geht es gleich 4 Stunden mit On-Ice-Camera. Das ist anstrengend.